25. Nein. Schon wieder. Halt, mir spinnt's. Ja, bei so. Das Leben ist traurig ohne Zuschauer. Oder einer, wenn du selber bist. Wieso bist du eigentlich noch wach? Weil der die ganze Zeit schon nebendran gepennt. Hä? Hast du die ganze Zeit den Stream geschaut gehabt? Ja. Ah, wirklich? Hast du das jetzt so unterhaltsam gefunden, oder was? Ja. Easy. Ja. Jo. Was, die Lehre mitgeschaut die ganze Zeit? Nicht die ganze Zeit. Aber. Nö, aber finde ich easy. Weißt du, es unterhaltsam ist, geil. Um das geht's ja. Die Kamera fehlt. Findest du? Aber es gibt ja viel ohne Kamera eigentlich. Also das hat sie gesehen. Let's land here. Aber es gibt ja eigentlich viel, die streamen ohne Kamera. Target over there. Ja, voll. Let's go this way. Target spotted. Aber da ist halt nicht der Skill, der absolut böse ist. Muss mal schauen, wie viel so eine scheiß Kamera kostet, die kannst du anhängen. Ich glaube, die sind nicht so teuer. Ja, die normale PS-Kamera sicher nicht. Aber die ist sicher noch nicht so gut. Salut. Hey, 2020. Beginning ring countdown. Attention. First blood on the enemy. New kill leader appointed. Bist du runtergegangen, oder? Ah ja, voll. Der eine hat schon drei Kills. Ja. Da, gute Waffen, gute Rüstung am Anfang, dann kannst du easy reinfetzen. Dort ist schon alles gelootet. Auf der einen Seite schon. Jetzt schon. Ah, Wingman hat's noch. Here. Passt du auch schon. Longbow here. Ja. Ich hol. Gehen wir mal hier über, statt Richtung Markt. This way. Kann man schon. Ja, über den Markt haben wir in letzter Zeit so wenig Leute gesehen. Deployed. Sniper's got here. Gegner, Gegner. Bro, Gut, heute von mir ist schon gelootet worden. Der ist ein Gegner gewesen. Also gerade heute da, das ist markiert. Genau. Ah, ja, voll. Da, vorne. Da. Ja, er grappelt sich oben an. Ein. Was? Schon? Ja. Alter Da, Ding! Mann. Reloading. I killed an enemy. Alter, du kannst schon verdammt mit der Longbow. Nein, ich pushe schnell. Ja, ich komme auch mit. Da ist ungelootet. Ja. Einer hat den 50er Head gehabt. Ah, links Bunker, sind zwei im Schlägeln. Ich gehe ganz links durch, kommt ihr auch? Oder? Ja, nein, ich komme zu euch. Ich werde abgeschossen vom Bunker aus. Oh, einer hat goldige Rüstung, ja. Ja, sie gehen hier unten in die Hütte. Still right here. Ah, Einer shit. ist verdammt low. Scheiß Klon wieder. Ah, scheiße, scheiße, scheiße. Einen habe ich. Good job, me. Whole squad down. Good job. Whole Okay, unit gut. KIA. Peacekeeper here. The ring's moving. Man. Ah, es hat noch. Da, Ich da, wollte sagen, es hat, glaube ich, noch ein Klon. Man. Jo, der hat ja immer noch hure viel Rüstung, wow. Fuck! Ich hab alle Huren angehittet, Alter. Das ganze Team. Nein, ich hab so schön gespielt. Da ist ihm am Reviven. Ah, fick. Ey, aber ja. Ah, Mann. Mein Movement ist so ein Traum gewesen. Wer ist Killleader? Schade. Fick dich, Timmy. Das war genau der Longbow-Kill gewesen. Ah, Timmy, musst schnell schauen bei mir. Da bist du schon draufgegangen, dann komm ich. Und dann, fuck, da ist noch einer. Du, du, du. Aber es wäre eigentlich so schön gespielt gewesen. Hey Sven, kannst du früher ein bisschen drücken? Kenn ich ja. Oh, Battle Pass 97 jetzt. Oh, belastend. Ich habe nochmal allein nicht gedruckt, Kopf damit. Let's pick the right way and go. Ah, stimmt. Vergiss es nicht. Time to see if all those drills have paid off. Excellent. Time to destroy more opponents. Ah, Oli, vielleicht sind wir im Fall als Buyer Clans doppelt vertreten. Apex-Turnier. Also. Eites. Du, kannst ja einfach nur Buyer und dann Bindestrich 2 hinten dran schreiben. Das sind nicht die gleichen Leute. Ich glaube, das macht niemand ein Theater wegen dem. Got a good feeling about this area. Oder sie schreiben einfach andere Namen ein. Bis jetzt wird nur der Lücke dazugehören. Und der hat sogar noch falsch geschrieben. Hä? What? Timmy hat die gröbste Fehlermeldung ever. Hä? Der ist jetzt abgestellt. Ah, what? Ja, alle müssen live fliegen. Also. Blaue Zone. Hä? Timmy seine Pässe ist komplett abgeschmiert. Er hat schnell den Regenbogenbildschirm gehabt. Ah. Nice. Noch nie so etwas gesehen. Du auch nicht, oder? Nein. Aber dieses andere war es gewesen, da. Ah, du bist kein Octane, hä? Oh, fick. What? No! Er hat die Rüstung nicht können nehmen. Alter, meine Leben! Fuck, warte, Mann. Aber ich will den Kill noch mitnehmen. Nein, fuck off. Timmy, startet sie nicht mehr. Fuck. Der Moment hat einer gehört, dass du kein Leben mehr hast. New kill leader appointed. Yo, aber meine Kills sind nicht gekommen. Wie viel habe ich noch gehabt? Zwei, drei. Zwei, ich glaub. Scheiße, es langt mir nicht mal, mehr den zu holen. Hast du irgendetwas gehabt schon? Nein, Flatline, glaub. Das Phoenix, glaub. Oder hat's auch jemand genommen? Wo bist du überhaupt gelegen? Wer jetzt gerade gesehen bist. Hä, bin ich sich erst vorbeigelauert oder was? Kill leader has been eliminated. Ja. Ist die da hier gewesen? Mhm. Ah ja, die ist komplett leer. Alter, was mache ich jetzt? To fly on a zipline. I am. Ich habe drei Kugeln in der Wingman. Es nichts erleben. Und jetzt wird Gegner gehört. Mhm. Giving my shields a recharge. Was sind die? Ah, was sehe ich die? I need help. Ah, shit. Ring's not that far. I love it when that happens. 30 seconds. That's half a minute. Aber zum. Ah, Mann. Das ist schon ein bisschen belastend so. Wie bist du eigentlich draufgegangen? Gut? Attention. Zuerst keine Waffe gehabt, dann ist einer mit der Eva gekommen. Zwei Hits da gewesen. Jetzt bin ich gespannt, ob ich mit der Longbow irgendetwas machen kann. Ring. I love this. Die ist noch easy, finde ich. Timmy liebt die Mohren. Hast du vorhin gesehen, er hat so schnell einen Kill gemacht. Das ist heftig. Attention. Gut, nimm jetzt. Ah. Nimm jetzt die Hemlock. Nein, nehmen wir, glaub ich, gleich die Hemlock. Die kann ich wenigstens ein bisschen. Aber ich könnte nicht irgendwo mal etwas zum Healen haben. Ist das so viel verlangt? Attention. There is a new kill leader. Hey, komm jetzt, noch nie so lange nichts zum Healen gefunden, wirklich. Have Squads are gone. Cool. Ja, soll ich langsam rausquitten? Hat er mitspielen? Ja, wenn noch uns. Ja, wie gesagt, nicht mal Gegner, es ist so ein bisschen. Ich bin raus. Davi Salami. Oh, jetzt höre ich Gegner. Aber auf der anderen Seite vom Hill. Da gehe ich einfach noch schnell pushen, wenn ich kann. So, Selbstmord machen, let's go. Nein. Fire, friends. Was ist los? Hä, wieso zeigt's mir schon an? What, wieso bin ich schon bei eurer Lobby? Wo wir zu ihrer Lobby sind, wie ich Team eingeladen habe. Okay. What, was schaust du? Echt jetzt? Übungen? Ah ja. Oh. Ich bin fast so gespannt, wie sich das Game verändert mit dem neuen Charakter. Hey, oh. Das Game buggt hure. Yep. Du, solange wir nicht ganz rausgeht, finde ich es mehr oder weniger okay. Ja, mir. Timmy schaut die Fitnessübung an. Ernsthaft? Ja, voll. Wir sind in einem Grund schon. Scheiss nach fett sein. Training kennengelernt? Nein. Ja, hat er nicht. Aber er ist gestern allein ins Off. Zuerst bei mir rumrennen, dass ich unbedingt so mitkommen, weil es mir anscheisst, alleine geht er ins Off. Scheint ist er allein gewesen. Mit Romana am Chillen gewesen. Nein, was ist er? Wann bist du heimgekommen, Timmy? 3:30. Völlig hacken. Fast abgelegen. Noch ein Video gemacht und alles von gestern. Ja, es heute Morgen gemerkt. Was hast du heute Morgen gemerkt? Ich wollte erzählt, ist erst gekommen. Aha, stimmt. Ja, das war amüsant gewesen. Aber er hat ja nicht mehr können laufen. Noch Videos gemacht, wie mir komische Viecher im Mokka oder so hat nachher geschaut, habe ich fast abgelegen. Dann ist die Mokka davon geflogen, er sein Gesicht, als wäre dir jemand gestorben. So, nein. So, da sind wir schon lange nicht gewesen. Timmy, Wieso da? Wenn wir das schon lange nicht mehr waren, da eigentlich nicht schlecht ist. Und wenn schon das Team mitkommt, das heisst, es gibt Action. Action, Action. Oh ja. Sie sind alle Ich lande da. Alter, let's go, 3 noch einer schon. Body shield. Level 1. Wir Gegner. Ah, Firing. This time I'm down. Oli, bin bei dir, oben dran. 970 Oh, da ist partite 3 noch einer. giocate. What the fuck? Oh, da kommen zwei rein. Einer gefickt. Hä, wo ist der andere? Ah, einer geht hier rauf. Ich gehe Richtung Timmy. Jetzt ist er reingekommen. Bullshit. Alter! Oben noch einer. Da oben habe ich gefickt. Hier ist noch mal einer mit der Energie. Ja, dann kommt wieder Kaustik. Also, ich keine Muni mehr. Fuck. Er ist hier. Das Dach. Leben am Limit, wirklich. Ich habe keine Waffe gehabt, aber habe 90 Schaden gemacht. 90? Ohne Waffe. Ohne Waffe. Nice. Ich habe meinen Kill nicht mehr bekommen. Scheiß Kaustik, ich hasse den Champ so sehr. Ich weiss nicht, ich würde gerne nicht mehr rauskicken. So wie Devotion und Dings. Und Havoc einfach bis zur zweiten Welle. Einfach mal sperren. So bis zum zweiten Sektor. Dann ist es mehr oder weniger okay. Nein. Es ist noch dann krank, aber wenn du nichts hast, Es hat viel seltener sein. Ja, es ist seltener sollte sie sein. Am Anfang war es ja die Muni, die war selten gewesen. Das ist eigentlich auch nicht so blöd. Ja. Aber die Devotion siehst du überall durch. Die Devotion siehst du mittlerweile wirklich verdammt viel. Aber kommt auch mehr als früher eigentlich. Ich bin gespannt auf die neue Wann kommt das Energiewaffe. Am 2. Juli ist es, glaube 2. Juli. Ich. Ja, wenn ich es richtig im Kopf habe schon. Aber ich bin halb im iPad. Ich war gestern halb im iPad nicht gewesen, ich am Morgen, es war 5:30 oder so, als ich das Video angeschaut habe. Darum bin ich nicht mehr so sicher. Der Noob Gamer. Er heisst Noob Gamer, hat 2200 Kills. Gehen wir am Markt an? Let's make a choice. Ich glaube, Markt ist gut. End here. Ja. Ich habe keinen Streak mehr zum Verschießen. Ah ja, Oli, hast du nicht einen dummen Kommentar im Chat drin geschrieben, dass du musst kaufen zum Gewinnen? Wie ist das gegangen? Ja. Ja. Aber nichts. Also dann, wo wir uns fürs Turnier angemeldet haben, haben wir so fest gefickt irgendwie. Ja, ich gehe schon. Ah, what? What? Ich bin gestorben. Ich weiß nicht, was hat der Wichser für eine Waffe? Ah, mit der Iva. Ich habe ihn nicht gehört hinten dran. Ja, Alter. Let's go, euch hat den meisten Schaden mit 64. Muss los. Das war super belastend gewesen, mit Gott verdammt. Timmy! Nein! Ich würde meine Winstreak gerne ein bisschen pushen irgendwie. Aber nicht heute. Es kommt drauf an. Für mich spielen wir noch ein bisschen drauf, auf Top 5. Ein bisschen passiv gehen spielen. Oder wir gehen wieder auf Brücken, weil es jetzt blaue Zone ist. Auch änder. Der nicht wollen Top 5 spielen. Hm? Der nicht Typ Top 5 wollen machen. Something good this way. Ja, aber jetzt richtig drauf gehen. Ein bisschen passiv spielen, ein bisschen schauen, dass wir weiterkommen. Eben, und wenn wir blaue Zone. Ja, aber es ist Brücken mittlerweile. Beach. Bridge. Gut, violette Rüstung, meine. Ja, so gut gesehen. Ah, Ah, what? Da ist runtergekommen. Sicher. Ja. Ja, es sind drei Jünger. Ich hab keine Labe mehr. Oli? Ja. Bist du? Hast du schon etwas zum Der ist Schießen? hure low, der ist hure Ja. low, das hier. Komm auf so. Am Liemer bin ich der Erste. Da. Ja, Jünger sind noch mehr, drum. Ui, jetzt werde ich voll angehittet schon. Let's not die. Einen habe ich. Enemy taken down. Bist du oben, Sven? Nein. Vier zuerst. Oben sind noch zwei, ja. Zwei sind oben. Ja, Einer ist runtergekommen. Mäh! Die hure Waffe. Einer. Gehen wir rauf? Rauf. Schnell schauen, was die Kiste ist, bevor wir von drei posten. Ui. Ich bin angehittet worden. Dummy sehe ich. Und Sven. Ah, du gehst auf. Ja. Ja, das Problem ist ja, violette Schild, aber nichts zum Aufladen. Das ist ein bisschen belastend. Kannst du noch schnell holen wegen der Zeit? Hey, got our squad mate's banner. Da sollten wir schon spawnen. Ja, solange sie nicht da sind, schon, ja. Ich höre Ja. niemand. Oli, du hast kein Schild selber, oder? Ja. Ja. Da oben ist ungelootet. Oh ja, sie sind raufgekommen. Einen habe ich. Oh, hinter mir. Pathfinder. Er ist da am Ecken. gerade. Ich habe ihm 33. Let's go, Oli, bitte. Er ist Er ist da. Ja, Mann! Ah, jetzt hast du gedacht, das kann ja nicht sein. Was, dass wir sterben wieder? Ja, dass wir jetzt wären gestorben. Das wäre so lächerlich gewesen. New kill leader. Thanks. I'm repairing myself. Ah, hat er Heal Stuff? Nein. Timmy hat das Medkit. Brauchst du Zeug? Ich hab Schildbatterie, brauche ich. Healing up. Timmy hat sie gemuckt. Ah, sorry. Patching up. Das noch. Haben wir einen Heavy Moon? Nein, 67 kann ich. Recharging shields. Wo ist die letzte Kiste eigentlich? Ah, die war unten, stimmt. Ja, alle hier. So. Ein bisschen etwas. Ja, wo wollen wir dann? Aber nicht dort oben gehen. Wo oben? Let's go this way. Gehen wir rauf. Easy. Attention. The kill leader has Junge, ich glaube noch ungelootet, Giel. Ja, dort oben. Ja. Korrekt. Ready to fly on a zipline. Oli, wenn du die Zipline dagegen aufnimmst, kannst du dran hängen. Warte schnell. Ist es jetzt gerade bekommen? 10 seconds. The ring is fairly close. Gute Wingman. No way. Will das einen mitnehmen? Das hab ich. I can see that Was? Das Heavy? Ah, gern. Ah, es ist schon Geldwaffe. Timmy, sie ist schon hure schön auf der Seite auch. Welche? Meine Dings, meine Hemlock. Ah ja. Ja, zum legendären Geist gezogen. Wo gehen wir durch? Gehen wir hier rauf? Let's explore this way. Care package being delivered. Dann warte schnell. Ja gut. New kill leader appointed. New kill leader. Watch your six. Here I go. Das ist alles nicht gut. Ah, da kommt noch der Loot Drop abbauen. Aber Oh, let's go. Was? Kraber. Hat er noch eine Waffe, die nicht mal zum Weg ist? Let's explore this way. Ah, ich kann sie nicht markieren. Hier ist ein Wingman. Und der Digital-Aufsatz. Ich habe zwei Pistolen, Mann. Hier jetzt noch ein Dings, Peacekeeper. Nein, will ich nicht. Ah. What the fuck? Body shield here. Level 2. Bist du dort dran vorbeigesäckelt? Was ist? Ich? Ja, aber bist du auf der anderen Seite Nein. reingekommen? Ich bin innen neben den Getränks gegangen, gar nicht hintergeschaut. Ah. Jo, noch nie so eine leere Kiste gesehen. Eine ganze Kiste mit einem Helm drin. Round two. Wo? Ring countdown. Da vorne. Noch nicht rausgenommen. Attention. Supply ship inbound. Ah, dort unten hat der Loot Drop. Gehen wir Das schauen. ist offen. Ah, der ist offen, wird noch leuchten, oder? Nein, nicht, wenn es von einem Gegner ist. Aber er ist offen, du siehst es. Es wäre sogar auch weiß. Body shield here. Level 2. Ernsthaft, Sven? Wie lange hast du gebraucht, bis es spöckelt jetzt geht? Nicht lang, aber Wo gehen wir hin? Ja, mal hier rauf. Schadet nie. Das ist ein Schiff. Nö. Ah, nein. Stimmt, da ist das Schiff eigentlich auch. Auf der anderen Seite. Auf das muss ich mir echt mehr achten. Auf ein Schiff? Ja, auf das zweite Schiff, das kommt. Ja, sie schießen auf mir. Da, Gegner. Ah, einer ist auf dem Dach gelandet noch. Need to recharge my shields. Ah, Stange einfach schnell, ist ein bisschen still. Ah, komm jetzt, was hat der nicht? Alter. Was? Wo sind denn meine Schüsse connected, Mann? So eine. Oh shit. No, wirklich jetzt. Ja, noch. Ja, jetzt wird's lustig. Scheiße. Aber meine Kraber-Hits habe ich auch nicht getroffen. Und dann habe ich noch Hemlock auf One-Shot eingestellt. Ja, mehr. Banane. Ah. Ich glaube, wir machen gleich mal Feierabend. This is my favorite part. Oh, lol. Grips are what cities use in their hair. This is called a magazine. Let's go find them all. Introducing your champion. I wish all of you could fight tomorrow too, but you'll be dead. I'm the Jumpmaster. I won't let you down, except by falling. Let's make a choice. Land here. Yep. So. Wenn wir nicht blaue Zone gehen, geben wir Bock drauf. Let's land here. Egal. Irgendwie ist schon zu viel im gleichen Ort gelandet heute. Ja. Aber ich könnte da den. Du, der ist gut, den du zuerst kennen. Wo soll ich gehen? So? Da. Da hier. Da kann ich. Nein, egal, in dem Fall über ist gut. Ah, shit. Ja, genau, so ich Ja, bei mir auch. Einen habe ich schon nackt. Ja, Energiewaffe. Gut, zwei nackt. Ah, More enemies down. Go here. Took out an enemy. Ah, what? Sind beide schon down? No. Ja, nicht können machen. The next ring is far. No way! Nein! Ist es ab? Er ist gestorben! Ja. Er ist gestorben! Aber ist noch wohl andere. Nein! 120 Schaden ohne Waffe. Ah, what? Nein, aber. Ah, fuck off! Stimmt. Ich habe ihm 90 Schaden gemacht mit dem Mosambik. Er hat Evolution gehabt. Ich habe den gegenüber gefickt, 210 Schaden und dann bin ich gleich noch gestorben. Ich glaube, wir haben ihn angekillt. So behindert wieder mal. Macht gerade Hure. So, da la Video bearbeiten. Da. Jimmy. Ja, darum, ich glaube, noch eine oder zwei Runden, dann gehe ich mal. Genug gesucht für heute. Ich gehe in dem Fall wieder auf. Hä? Ich gehe in dem Fall wieder. Was, du gehst schon wieder? Hä? Auf. Ja, wieso hast du noch länger wollen? Keine Ahnung. Es braucht eigentlich nicht so. Ja, ich bin wirklich. Ich habe gestern schon bis um 5 Uhr morgens da. Go find them all. Und ich hätte so viel sollen lernen eigentlich. Ich habe wieder nichts gemacht. Time to see if all those drills have paid off. Jetzt muss ich einfach alles nachholen, es fuckt so ab. We will defeat all of our Weil ich habe keine Ahnung, wie ich es soll schaffen. Zwei Präsentationen und drei Bücher lesen. Ah. Und ich fange eins, also eins habe ich sicher durchgelesen, aber nicht geböcket. Eins habe ich gelost, mehr oder weniger geböcket. Und dann das andere habe ich auch noch gelost, auch nicht verstanden. Nein. Und bei der Präsentation Englisch habe ich noch gar nichts und Französisch habe ich fängt, was ich sie fragen für Diskussion, dann hat sich's erledigt. Was? Schiff oder Brücke? Schiff. Die Moore fliegt wieder schnell. Uah. Alter, wieso macht das Schiff... Es macht hure Slalom vor allem grad. Nee, ich muss los, ich habe noch ein AIDS bekommen. Ja, komm. Alter, ich quitte. Nein, Oli. Du nicht. Bitte nicht. Ich habe eine gute... Ach. Reloading. Enemy down. First blood. Alter, die Steps, die ich hier höre. Mann, Oli, wirklich jetzt. Ich habe ein goldiges Schild. Und R3 hat einer schon gefunden. Ja, schön. Ja, bist du ein Mongi? Ja, voll. Sven, wo gehen wir? Warte. Oben drauf ist doch noch einer. Oh shit. Ja. Ist keiner mehr da? This way. Ich glaube, es Ich habe vorhin mega noch einen gehört. Aber bei mir ist immer noch ungut. Da kommen wir zu dir. Ich brauche eine Rüstung. Ja, ich weiss. Gehen wir hier rüber. Something good this way. Da kommen wir auch noch in den Bunker rein. Bitte mal zuerst. Rüstung. Fuck, hier ist schon gelootet. Jo, ah, da sind Gegner. Ja, komm jetzt, aim. Ich weiss, aber auf der da gute Hits sie haben noch nichts getroffen. Achtung, nein, jetzt bin ich gegangen. Ah, da. Sven. Geil. Ich hab keine Ahnung mehr. Ah, I'm down. No way. Took out an enemy. Jetzt habe ich fast keine Muni mehr. Giving my shields a recharge. Nein. Was? Fuck. Enemy taken down. Oh, sorry. Nein, jetzt habe ich nicht mehr zum Heilen, scheisse. Schaffst du es rauszukommen? Ich bin da. Da. Kommt einer. Making contact. Nein, ich weiss. Ah, fuck, jetzt habe ich nur noch 4 Muni. Ich muss mich schnell verpissen, Timmy. Und meine goldige Rüstung legen, es tut schon ein bisschen weh. Ich glaube, hier oben hat es leider... Fuck. Sorry, Timmy, ich brauche schnell Muni. Und ich habe beide von ihm gefinisht, da kann ich nicht viel mehr machen. Nein. Ja, das war klar gewesen. Frag out. Aber ich habe wirklich... Ich weiß nicht, wie ich soll spielen am besten. Das ist schon am Da gescheitsten. hinten hat es etwas. Man muss, das habe ich verkackt. Der andere hat sich meine Rüstung gemockt. Fast safe. Ah nein. Oh, kommt. Nimm Waffe von mir, ich habe einfach nicht gut. It's zipline time. Ich brauche schnell Schildbatterien da. Ist nicht Alternator abgegeben für das Prowler, ist nicht das. Mit Alternator eben. Ah, Hast du nicht gesagt, was es ist? Ja. Ich habe nicht gewusst, was da gibt. Recharging shields. Die Moore ist fucking goldig, Mann. Ich habe noch nie einen goldigen Roboter gefunden. Goldiger Roboter ist noch nie gefunden. Nein. Ist goldig gewesen? Ja, voll. Vielleicht hat auch nicht eine goldige Waffe drin gehabt. Stimmt, das macht Sinn. Aber ich hatte darum auch schon goldige Waffen drin gehabt. Und der Roboter ist nicht goldig gewesen, oder? Ich habe es nicht gemerkt, eins von beidem. Ich habe das Gefühl, bei einer goldigen Roboter ist sicher eine goldige Waffe drin. Ja, ich glaube auch. Oder ein goldiger Lauf oder so. Let's go this way. Mach's glaub's. Ja, aber jetzt bin ich minimal ausgerüstet, wenn einer kommt. Das ist dem her. Yo! Gerettet worden. Bist du mir eigentlich noch am Zuschauen, Oli? Goldig, blauer Rucksack wäre noch gewesen. Habe ich schon. Das schon. Auch wenn ich es richtig im Kopf habe schon. Ja. Nein, kannst du es mir anlassen. Nein. Was? Nimmst alles immer. Timmy, ich brauche es ja genauso. Ja. Ich kann schnell eins gucken. Ist gut, bis nachher. Body shield here. Level 2. Da in die Hütte bist du schon gewesen. Nein. Aber er hat noch ein blaues Schild markiert, ja. Oh. Round two. Beginning ring countdown. Attention. Wo ist der? Supply inbound. Oder? Oh. Das ist eigentlich die zweite Waffe, die ich spielen. Hm? Ein Longbow und ein 99 am liebsten. Die Kombi, oder? Nicht unbedingt. Ja, 301 habe ich lieber. Zum Beispiel. Aus. 99. Nein, 301 und Longbow. Aber 301 und Longbow, beste Kombi, oder nicht? Ja. Habe ich nicht 3. Habe ich das nicht gesagt? 99. Fuck off. Habe ich nicht gemeint. Das ist irgendwo am Schläger, ja. Kommst du zu mir? Ich bin zu dir. Ja, der hat noch. Vielleicht hast du noch einen Aufsatz, den kannst du brauchen. Und Zeug, die ich dabei habe. Ich bin einfach am Looten und Zeug. Ding. Schnell raufgeflogen. Ah, beim Bunker wieder. Der da vorher. Der Caustic ist eigentlich immer noch dort, die Messe. Beim Wasser. Ich Ich gehe. Es sind zwei Teams, die überschlagen. Ja, dort. Einer Da oben, nein, es sind mehrere, es sind drei dort hinten dran. Einen habe ich. No. Oh fuck. Ich gehe auch jetzt gleich drauf. Nice. Ah Da ist noch shit. eins, da ist noch eins. Nummer einer. Ja. We have taken out the champion. Jo, es hat fuck. Nein, für Amy noch. Drei Kills habe ich gemacht. What? Ja, du hast den oben jetzt gerade aufgeräumt, oder? Gehen wir noch ins Karaoke? Nein, ich hab Bock. Jetzt kommt bei 4 oder irgendwie. Nein, jetzt ist alle noch bei Days Karaoke. Ich glaube, wir warten noch schnell. Nein, ich helfe noch mit dem Maya zwei Runden, wenn er noch Bock hat. Aber jetzt zeige ich mir zuerst schnell sein. Ja? Eine Ziege muss noch mal sein. Ich weiß gar nicht, ob das sich jetzt im Stream zuschaut oder nicht. Aber schon. Ja, moin. Warte jetzt. So, ne? Ja, Digga. Ja, Digga. Ja. Kommst du zu mir? Jo. So, gute Nacht. Gute Nacht, Himmeli. Ich bin ja gespannt, ob der Hurenkanal irgendeine Reichweite bekommt. Etwa nicht. Ja gut, wenn wir alle zusammen streamen. Alright, so I did my hair for this. Nothing wrong with looking good in the ring. Ja, I look voll. good. Timmy ist auch dabei. Ja, voll. Endo hat gefeiert, als ich ihn gefragt habe, ob er auch will. Victory. Ready to go. Und die Lücke sowieso. Ja, leck. Ja, aber ja, Lücke hat auf seinem Dings, auf seinem Kanal gleich heute schnell mit 3-4 Videos wie viel, ich glaube irgendwie 60 Abonnenten gemacht und Aufrufe hat er bis zu 200 gehabt, bei seinen Videos schnell. Nice. Das ist nicht hure wenig eigentlich. Für nur 5 oder 6 Videos, aber man muss sagen, das, was er hat aufgeladen hat, war sexy gewesen. Muss man wirklich sagen. Ah, Was macht er? Let's explore this way. Egal. Gut, dann geh. Nein, der ist viel zu früh raus, kannst du vergessen. Der hat auch etwa vor einem halben Jahr das letzte Mal gespielt. Du weißt nicht, dass das Schiff hat dass sich das Schiff hat verändert oder so. Ah, jetzt nicht gecheckt, dass wir sind weggegangen. Attention. First blood. First blood, and it's not us. Wonderful. Ah, komm jetzt. So. The map says not all of us are inside the next ring. Get bamboozling. Get bamboozling. Easy. Ist aber ist kein Schwanz mehr gekommen, ja, ne? Es ist so komisch geworden, seit sie das. LOL! Bei mir ist einer. What? Mit was hat der den jetzt läuft so gefickt? nicht, Mann. Das ist jung. Ist es einer? Einer. Schnell. Schnell, schnell. Schnell. Ah, er hat nur. LOL, er hat nur 14 Leben gehabt. Ja, er ist One-Shot zu. Das fuck. Also, er ist schon getroffen gehabt, in dem Fall. Ja. Taking a med kit. One sec. Aber das ist sicher solo schon unterwegs gewesen. Extended heavy mag here. Level 2. Extended heavy mag. Zwei Extended, ja. 2. Nice. Achso, ja, drei gehabt. Opening fire. Darn shots fired and it hit me. No kill leader. Hast du gesehen, wie ich böbern gegangen? Reloading. Downed an enemy. Ja. Ich finde, es ging so sexy hier. Du kannst ihn einfach voll ausspielen. Der Charakter hier. Ja, nein. Ach. Wie weit weg ist er eigentlich noch gewesen? Er ist beim Bunk. We're a bit scattered. Check your map. Wollen wir es probieren, zu ihm zu gehen? Ja, gehen wir. Let's go here. So, platziere Zipline. LOL! Bei mir hat es nicht mehr gelangt, sie zu nehmen. Er ist quittet. Wieso? Wieso machen das alle? Ich verstehe das einfach nicht. Der meint, wenn du einfach wieder einen kleinen Rucksack hast und nicht weißt, was mitnehmen. Right here. Level 2. Wo ist der 99, Oli? Nein, ist gut. Easy. Gehen wir durch den Bunker durch. Das ist im Schlägler. Was? Gehen wir durch den Bunker. Ja, okay. Extended heavy mag here. Das vierte. Ich habe noch das Violett gefunden. Ich habe kein einziges Graues gesehen, aber vier von den Blauen. Care package incoming. Let's get to the LZ. Ah, da unten geht's. Gut, zwei habe ich. Und let's go. Oh, Nein, wirst du angehittet? Ja. Ist es close gewesen oder nicht? Oh, My marker. Ah, der Turbocharger. Turbocharger. Ah, juckt die eh nicht, stimmt. Fix ist ja nicht da. Fixer. Hemlock. Hemlock here. Ja, 301. Ja, easy. Also, keine. Giving my shields a recharge. Using grapple. Gegner bei der Kiste. Ja. Einer ist schon low. Boah, komm jetzt! Recharging shield. Ah, die brechen gar nicht. What? No, Alter, Ich war no. hinter dem Hill gewesen, Mann. Ja, manchmal Ja, kannst hier recht. Ja, ist schon. Ja, jetzt werde ich gepflegt. Ja, komm, einen habe ich noch genommen, dann ist fertig gewesen. Aber ja, wieder hure böse für ihn zuerst. Ah, Alter, bei mir läuft gar nicht. Ja, vier Kills, Horti. Der Triple war grad schön gewesen, einfach. Wie lange machst du noch? Du, eigentlich kann ich denken, ich mache heute um 12 Uhr Feierabend. Ich mache auch noch so ein, zwei Runden. Ja, für mich ist schon gut. Mir läuft es eigentlich gar nicht. Ich weiß nicht, ich spiele eigentlich nicht einmal so scheiße. Es ist nicht. Nein, ich weiß auch nicht. Time to put some lead down range. Don't die. Einem Abfall. Ja, lebe am Limit. Ja, ich glaube, ich nehme auch wieder mal eine Lifeline. This together. Remember that. Ich habe wieder das Gefühl, mir schläft das Gesicht ein. Aber gäbig ist es gleich, ich kann schielen. Ah, lol, mit der habe ich 8 Wins geholt. This is your champion. Lol, wir sind Champion. Ah, nein. Das nicht. Ah, Mann, wir sind Champion. wir sind Champion. Mal schauen, ob unser Teammate etwas kann. Einfach. I say we land here. Komm, wir hören mal auf den. Der dort. Enough lying around. We dropping. Ich hasse das. Ah, sie haben es gepatcht. Es ist neu. Also nicht komplett, aber es sind zwei, drei Sachen. Es gibt neue Kisten. Nein, Kiste. Ja, neue Kistenspots. Ah, wie unter der Eisel. Firing. Schon am Schleppen. Reloading. Ah, er ist oben drauf. Hä? Grappling. Was sind jetzt Gegner? Down to target. First blood on the enemy. Ah, du hast auch schon Gegner gesehen gehabt? Target over there. The next ring is quite far. Ah, einer kommt zu dir rein, glaub ich. Also. My sights. Down another. Oh, Energiewaffe, Mann. I have been down. Reloading. Making contact with enemy. Setting shield. Healing up. Your help is very helpful. Reloading. Kommt zu dir. So. Setting shield. Healing up. Über 300 einer, wenn du willst. Thanks. Good looking out. Quatsch. So, jetzt habe ich was. Ja, zwei. What? Triple take here. Hemlock here. There is a new kill leader. New kill leader. Watch your six. Taking a knee. Patch Deploy. Ach. Drone. Fail. Ich bin ja gar nicht Pathfinder. Wenn du Dings was spielen, Longbow. Open supply bin over there. Hab keinen. Mal da hinten eine Kiste ist eine. Ich bin nur zu blöd gewesen, zu markieren. Wo hinten eine Kiste? Der oder andere? Dort, wo vorhin etwas war, dort, wo die Markierung jetzt ist. Musst mal hier rauf schauen jetzt, wenn wir da vorne laufen. Die Dinger sind zum Beispiel neu hier oben. Und da hier oben die Kiste. Boah, jetzt habe ich schon wieder wollen grappeln. Es ist so krasse Gewohnheitssache. Naja, aber brauchst du mir noch schnell dein Tröndchen. Willst du es gleich hier haben? Jo. Might be something good this way. Come on, say hello. Ah. Machst du. Looks like some enemies have been here. Ring's nearby. One Schatten ist ungelootet. Nein, wirklich jetzt? Ja. Hier bei mir schon. Glaub. Ja, korrekt. 45 seconds. Rings just up. R99 here. Attention. There is a new kill leader. Watch out for the new kill leader, friend. Shotgun bolt here. Level 2. Someone's been there. Standard stock here. Level I 2. could use that. Reduces recoil. Alter, jetzt schon hure viele Deathboxes. Peacekeeper here. The ring's close. 10 seconds. Rings moving. Extended light magazine here. Level 2. Oh, I could use that. Oh, respawn. Aber nicht hier Mitte, glaub. Nein, ist weiter hinten, fuck off. Gehen wir. Wo zum Respawn? Ja. Ah, wo ist jetzt das Light Extender gewesen? Scheisse. Incoming care package. Du hast es nicht genommen, oder? Nein. Warte, kommt. Hast du es markiert, oder was? Let's go this way. Ja, in dem glaube ich. Ja, vielleicht hat es ein Teammate genommen, jetzt bin ich fast schon wieder durchgesäckelt. Setting up a zipline. Let's explore this way. Ja, er hat es genommen. Teammate ist wieder absolut voran. Ja gut, verstehe ich. Mache ich aber nicht anders. Enemy spotted. Ist mir auch lieber, wenn der Teammate vorausgeht, als wenn du irgendeinen hast, der die ganze Dinge nachher humpelt. Am Schluss musst du dich auf ihn verlassen. Frag out. Arc Star out. Aber können tut er auch nicht. Here's your birthday present. Might be something good this way. Target spotted. Wow, der Mann. Let's go, violette Rüstung gefunden. Give me a sec. Beziehungsweise im Loot Shop. Enemy over there. Taking a knee. Der kommt einer. Zwei. Erst. Ah, von hinten rum, Alter, das ist kein Bock. Down. Need a Oh shit. Reloading. Fuck. Da ist noch gegangen. Hunderte Prezi, es bringt dir einfach ein Feucht, wenn du weniger Schild hast. Scheiße. Ja, ich glaube, ich ziehe ihn einfach. Ja, ich glaube, ist nicht so blöd. Aus. Ich weiß nicht, was heute los war. Da. Ja, Mann. Also, Heute aber der ganze Tag schon. Zwar morgen ist noch so gegangen. Battle Pass Level 98, let's go. Nice. Aus, so. Gewünscht. Oli, ah, schön. Ciao. Sorry. Livestream, falls irgendjemand jemals schaut, eine Hilfe.